Tür auf! Der Bürgermeister! Ein Dreierholz! Der Bürgermeister! Der Bürgermeister! Der Bürgermeister! Die Bonbons, Leipzig, Kleben! Wer Pixi, Mynie und Trixi kennt, Der weiß, hier kann man was erleben! Jetzt gehst'n los hier im Lazy Town, Dieser Tag wird bestimmt ein Just, Auf dem Kopf steht alles in Lazy Town, In Lazy Town ist immer was los! LazyTowns neuer Superheld Liebes Tagebuch Sportakurs hilft uns allen, immer Jeden Tag Ach, ich würde so gerne mal was für ihn tun 148, 149, 150, 151, 152, 153, 54, 55 Wow Hi Onkel Meiner, tschüss Onkel Meiner Ach Gottchen, Stefanie, du hast dein Frühstück vergessen Oh, danke Ja, denn das Frühstück ist die wichtigste Mahlzeit des Tages, weißt du? Es enthält Calcium und Proteine und, und, und Calcium und Vitamine, Vitamin A und Vitamin B und Vitamin E Keine Zeit, ich muss jetzt los, tschüss Ach, wir können Sie wiedersehen Wo ist denn mein Pfannkuchen hin? 99 und 200 Wow, Sportakurs, das ist ja irre Ich wusste nicht, dass Superhelden trainieren müssen Klar, jeden Tag Kann ich vielleicht mittrainieren? Natürlich Wir fangen an mit Aufwärmen Okay Alles klar? Okay Okay, dann geht's los Noch zwei Und zur Seite Rauf, runter und rauf Okay, rauf, runter und rauf Noch einmal Rauf, runter und rauf Noch einmal Und runter Eins Und zwei Und drei Und Liegestütz Eins Zwei Alles klar? Alles klar? Eins Zwei Und mir nach Komm Komm schon, Stefanie Komm Weiter geht's Bereit? Und los Hörsen hoch Gut Komm, weiter geht's Und mir nach Warte, warte Alles gut Komm, los Du schaffst das Alles okay? Ja, danke, Sportacus Gern geschehen, bitte Wirst du nie müde oder so? Wieso sollte ich? Ich trainiere, einen guten Schlaf habe ich auch und ich ernähre mich gut Und ich habe heute nicht gefrühstückt Was, ehrlich? Nö Aha Pass auf, du stellst dich unter diesen Baum, ja? Und schließ die Augen Okay Und los Schön die Augen schließen Okay Und halt die Hände auf Gut, ja Mhm Wow Vielen Dank, Sportacus Hab ich doch gern gemacht Na dann, ich muss los Leiter Immer schön trainieren Danke, Sportacus Ach, der denkt, der wäre so'n toller Hext Der Kerl muss aufgehalten werden Was denn? Ach, dieser Typ macht mich so sauer Ah, okay Fans, ich bin bereit Drei, zwei, eins Los Jemand hat ein Problem Also das war ja knapp Oh ja, danke, Sportacus Tja, ich glaube, was das Lenken betrifft, habe ich noch Luft nach oben Aber wenigstens habe ich einen Helm auf Ja, das ist gut Sei nächstes Mal ein bisschen vorsichtiger Ja, klar, weiß ich doch Wir sehen uns Leiter Wow, Trixi Alles okay? Ja, alles dufte Aber das war eine coole Fahrt Ja, fand ich auch Völlig abgefahren Das war eine blöde Idee Ja Ich hoffe ja, dass mein Geld darin sicher ist Hat Sportacus dich gerettet? Oh ja, und wie? Sag ich dir Er tut ständig nette Dinge für uns Wie? Von wem sprecht ihr? Sportacus Ja Ja, und weil er uns ständig Gutes tut Sollten wir auch mal was für ihn machen Ja, tolle Idee Tja, ähm, was? Tja, weiß auch nicht Wir notieren ein paar Ideen Ja, so machen wir es Mal überlegen Nachdenk, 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 nachdenk Ja? War nichts Stichwort Probleme Wir versuchen einfach keine zu machen Hilfe! Jemand hat ein Problem Hilfe! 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 Ich fall gleich runter Hilf mir denn keiner! Hilfe! Schuss noch Ah! Danke, Sportacus Vielen Dank Kein Problem Oh Lollipop vielleicht? Nein, danke Ja, ähm Sicky Ja Wie werd ich denn nur diesen Sport, Adovi, los? Wie wär's mit einer Verkleidung? Aha Zu ruhig Zu unruhig Zu shampooig Was leer? Wie mein Hirn Da tut sich gar nichts Ah Hilft auch nicht weiter Ja Eins, zwei, drei Tja, mein Stein schlägt deine Schere Was? Ah ah Und wieso nicht? Ganz einfach, dein Stein ist meiner Hey Freunde, wisst ihr was? Ja, was? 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 Ich war auf dem Baum da drüben, das war heute Morgen Und hab nen Lollipop gesucht, wisst ihr? Und dann bin ich von nem Ast gefallen Aber Sportakus hat mich gerettet Unglaublich Mich hat er heute Morgen auch gerettet Und mich Hey, wieso werd ich nicht gerettet? Wieso rettet er mich nicht? Ich hab auch Rettungsbedürfnisse Meine, meine, meine So, hier ist deine Rettung Vielen Dank, Sportakus Wow, Sportakus Schon wieder ne Heldentat Du tust immer so viel für uns Wir sollten endlich was für dich tun Aber ich rette nun mal gerne, Leute Du musst doch völlig erschöpft sein Nein Wenn ich Leuten helfen kann, bin ich niemals müde Schu, schu, schu Bin ich nie müde Haben wir alles? Ja, ich glaube schon Es müsste alles vorbereitet sein Ja Oh, da ist er ja Was ist das? Wir hatten uns gedacht, dass du einen Tag Ferien verdient hast Ich weiß nicht, wie macht man das eigentlich, Ferien? Das ist ganz leicht, weißt du? Genau zusehen Zunächst nimmt man eine entspannte Position ein Kopf zurück Ähm, oh ja Man atmet tief durch Nun hört man auf zu denken Ich fang normalerweise erst gar nicht damit an Siggi Oh ja Man lässt alles los Siggi Ich hab gar nicht geschlafen Nur ein bisschen die Augen ausgeruht Richtig aus, und zwar mit Absicht Genau, hier geht's nämlich einzig und allein um Entspannung Also ich, sowas hab ich überhaupt noch nie gemacht Was? Nein Komm mit Ja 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 Maxi Siggi, du bist lausig im Entspannen Ja Komm schon, keine Angst, das ist ganz einfach Genau Wir fangen an mit, äh, Sitzen im Liegestuhl Was? Du meinst, ich soll hier drin sitzen und den ganzen Tag nichts tun? Ja Ich bin nicht sicher, ob ich das kann Ach, natürlich kannst du das glauben Ja Ah Das ist doch langweilig, einfach rumzusitzen Ich meine, ich bin Sportacus, ich steh auf Bewegung Mir geht's gut, bewege ich mich Bing, bang, bang, ich bin fit bis ins Mark Spring hoch, dann regst du dich Fühlst du dich groß und stark Setz dich hin, mach's dir bequem Und lass dich mal drauf ein Kein Ritter und kein Held zu sein Hier und was drauf sein Jetzt kommt die Action Keine Tröne in LazyTown Nein, nein Du sollst mir lechzen Ich bin die Heldin von LazyTown Huuuuh Hör den Takt, nehm ihn in dich auf Wenn du tanzt und lachst Zeig, dass du mal Pause machst Hier muss was los sein Jetzt kommt die Action Keine Tröne in LazyTown Nein, nein Du sollst mir lechzen Ich bin die Heldin von LazyTown Voll sein Nein, wir machen Action Keiner trödelt in LazyTown Hey, hey Hier kommt die Action Keiner trödelt in LazyTown Huuuuh Keiner trödelt in LazyTown Alle singen Keiner trödelt in LazyTown Huuuuh Kommt schon, Jungs, auf geht's Na los, na los Ich bin bereit Los geht's Ich auch Stopp Aber Nein Ich will doch Du hast jetzt Ferien Ja, ich weiß Ferien Na dann, ciao Ja, ciao Oh, und Sportler, grüßt Ja Der Kristall Meinen Kristall? Mhm Aber was mache ich, wenn jemand mich braucht? Keiner kann dich brauchen, wenn du Ferien hast Na ja, ich weiß nicht so recht Es ist doch nur für einen Tag Okay Ich danke dir Ich wünsche dir schöne Ferien Tja, einen Tag lang werde ich das wohl durchhalten Ich behalte sie wohl besser im Auge Nur um sicher zu gehen Sportacus, Frommelkäfte Da Danke Äh, und Trixi Versucht auf euch aufzupassen Ach was? Keine Panik, Sportacus Also ich sehe da überhaupt kein Problem Ein Problem? Sportacus steht doch auf Probleme Ah, na die kannst du haben, mein Junge Ich häng dir so viele Probleme um Dass du denkst, Problem ist ein zweiter Name Autsch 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 Ein Lollipop Ha, den hatte ich völlig vergessen Wisst ihr was? Sportacus glaubt, dass wir nichts als Probleme kriegen, wenn er nicht in der Nähe ist Autsch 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 Ja Richtig Wenn er Ferien hat Wer passt dann bitte schön auf LazyTown auf und auf alle meine Sachen Ja Hey, das war deine Idee, Pinky Ich weiß was, ich könnte doch der neue Superheld sein, oder? Hey, ich hab mit Sportacus trainiert Seht euch das an Ach, Quatsch Hä? Jetzt passt gut auf, Freunde Gut, zeig her Ich wusste nicht, dass du das kannst Tada Ha, das war klasse Sehr gut Wie ne echte Sporta-Stefani Ha, ha, ha Sporta-Stefani Hey, das ist doch ein toller Name Ja Ich bin gleich wieder da Oh Mann Wenn sie uns beschützt haben, wir wirklich ein Problem Ja, und meine Sachen auch Oh ja Na, ich werd LazyTowns neuer Superheld, weißt du Huch, da brauchst du noch mehr zu essen Schließlich brauchst du ein Superheld, jede Menge Energie Genau Und ähm, hast du dir schon überlegt, welches Kostüm du tragen willst? Oh, das Kostüm, ganz vergessen Mann, ey Ich bin gleich wieder da Oh, mit Spielzeug drin Na mal sehen Oh, ein guseliger Dinosaurier Oh, wow Okay Wie findest du das? Oh Oh, bravo Nein, blöde Idee Oh Na, Herr Dinosaurier, wie wär's mit ein paar Crunchies heute Morgen? Bitte sehr Ja, ja, ja Was meinst du dazu? Ach, Stefanie, lass diese Klaune rein Ach, Gottchen, ja Herr Dinosaurier, nun pass mal auf Tada Wunderbar, genau richtig Danke, Onkel Meinhard Ähm, ja, aber Stefanie Also, wenn du jetzt ein Superheld bist Was macht Sportakus dann eigentlich? Ach, der genießt seine Ferien Hä, was denn für Ferien? Ja, los, du schaust das Ja, du schaust das Ja Nun ist schon eine Minute Ferienzeit vorüber Und wie krieg ich die anderen 1439 rum? Yeah Sportakus, du sollst dich doch entspannen Psst Ich bin hier, ja Und ganz entspannt Ist wirklich klasse Ganz klasse Easier Ja Ich bin hier, ja Danke schön. Ja, geschafft! Okay, das schaffe ich auch. Apfel! Na los, ich schaff das! Ach, wie soll ich hier jemanden retten, wenn ich gleich so ne Angst kriege? Ja, geschafft! Ja! Sporter Kuss, du sollst dich doch entspannen! Alles klar! So, Sporter Kuss will also Probleme! Die kann der Mann haben mit vier Beinen, einem Schwanz und mega spitzen Zähnen! Ich baue einen richtig räudigen Roboterhund! Und der greift an, wenn er das Wort Problem hört! Ja! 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 Ich habe das gemacht, man. Ah, gullas! Ist das ein ganz feines Hündchen? Nein, sondern ein ganz böser Hund. So, und jetzt lege ich den Schalter um. Und eins, zwei, drei, Problem. Süßes, kleines Hundchen. Und einschalten. Tja, ich glaube, heute wird ein sehr schöner Tag mit meinem Hundekumpel an meiner Seite. Wir zwei werden Lazy Town auf den Kopf stellen. Nicht wahr, kleines Zuckerschnäuzchen? Jetzt gibt's einen Freund für mich. Er ist herrlich für mich. Wie er zärtlich an mir reißt und meine Schuhe mir zerbeißt. Wenn er durch die Straßen zieht, beißt er jeden, den er sieht. Knöpfe, wow, und zack, im Nu springt er los. Dann schnappt er Schuhe. Ich liebe dieses Hundilein. Hier schalte ich es aus und dann. Er klingt so fein, so hundsgemein. Der Kinderschreck verbellt diese Gören und jagt sie weg. Hunde scheiken jedes Kind, wenn sie böse und bissig sind. Dass mein Töter Kinder frisst, beweist, was für ein Biest er ist. Sporter küsschen, rennt und flieht, wenn er mein Raubtier sieht. Jämmerlich klingt sein Gewimmer. Er verlässt Lazy Town für immer. Ich liebe mein Maschinentier. Es ist mies und passt zu mir. Er klingt so fein, so hundsgemein. Der Kinderschreck verbellt diese Gören und jagt sie weg. Und nochmal. Er klingt so fein, so hundsgemein. Der Kinderschreck verbellt diese Gören und jagt sie weg. Da geht's lang. Bitte sehr. Entspann dich einfach, Sportacus. Okay. Bereit? Das ist gut. Und? Gefällt's dir? Was? Das ist wirklich gut. Tja, kein Wunder. Ist ja auch mein Mix. Nur ein bisschen Bass, ein paar Grooves, noch ein bisschen mehr Bass. War überhaupt kein Problem. Los, Problem. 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 Ich bin Sportacus. Ich rette Leute, wenn sie ein Problem haben. Problem. Problem. Problem, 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 Problem. Guter Hund. Guter Hund. Übola. Böse Hund. Harte. Tadaa! Nicht hübsch! Naja, nicht wirklich! Also sehe und staune, LazyTown! Hier ist Sporter-Stefanie! Nettes Outfit! Nett? Klasse! Danke, Jungs! Und wen rettest du als erstes, Sporter, Pinky? Mich? Alle die, die es nötig haben halt! Tsch! Tsch! Uff! Ach Gottchen! Tsch! Das Kätzchen ist in den Busch gefallen! Oh nein! Schnell! Keine Angst, Kätzchen! Ich rette dich! Du bist jetzt gerettet, Kätzchen! Schnell! Spinnst du gemacht, Stephanie! Das war echt voll die Hellentage! Ja man, du hast gerade den Staubfädel gerettet! Tja, was soll's. Für den Anfang. Eins. Uh, Sportakuss. Oh, Mann. Drei. Sporta Dovi, wo bist du? Hier. Ich hab ne Überraschung für dich. Fünf. Er muss doch hier irgendwo sein. Sechs. Und. Sollen wir wirklich nicht besser Sportakurs holen, Stephanie? Hä? Ich meine, sicher ist sicher. Nein, warum denn? Er hat seinen Urlaub verdient und damit basta. Heute wird eh nichts mehr passieren. Du wirst also niemanden richtig retten müssen. Gibt's auch Falsches retten? Komm schon. Was ist das? Wo ist Sporta Dovi? Wer? Sporta Dovi? Ich meine, ich meine Sporta. Diesen Kerl halt. Redet er über Sportakuss? Den lieben langen Tag lang suche ich ihn schon. Er ist nicht hier. Er hat nämlich Ferien. Ferien, das ist ja wohl unglaublich, oder? Wo sind die Superhelden nur, wenn man mal einen braucht? Hier ist einer. Nämlich ich. Du? Was ist denn so lustig? Ich bin Sparta, Stephanie. Die Urlaubsvertretung von Sportakuss. Nur für den Fall eines Problems. Was? Ich wusste gar nicht, dass Pinky so schnell rennen kann. Ich auch nicht. Sie ist zwar nicht Sportakuss, aber besser als Garten. Pass auf, Stephanie! Pass auf! Ich hätte Grund, mir selbst auf die Schulter zu klopfen. Tja, ich werde mir wohl erst mal ein Eis gönnen. Und zwar eine doppelte Portion. Ich hab gesagt Portion, nicht Problem. Was sag ich da, Problem? Und jetzt schon wieder! Ich hab ein Problem! Und wer ist schuld daran, Sportakuss? Ich wünsch ihm, dass er schreckliche Ferien an... ... ... Musik ... ... 9.999 und... 10.000! Hm, das ist tolle Trainingsmusik. Ha! Aber ich hab doch Ferien! Und ich soll doch relaxen. Ich hab's versprochen. Also dann... Ich kann das nur nicht. Oh. Los, los, geh weg. Oh. Oh. Los, geh weg. Ach, du wilde Bestie. Ich hätte wohl besser ein Sandwich gemacht anstelle von dir, du... Ha-ha. Ah, ja. Oh, oh, oh. Oh, nein. Los, geh weg. Geh weg. Los, geh weg. Da guckt. Der Hund hat Freddy faulig auf die Plakatwand getrieben. Er hat ernsthaften Problem. Ah. Was tun wir jetzt? Ha, ha, ha. Jetzt kann ich wieder hier runter. Jetzt haben wir ernsthaften Problem. Ach, verstehe. Das Wort macht den Köter fällig verrückt. Da geht's Baumhaus. Schnell. Kommt, Jungs. Schnell. Vereilt euch. Dieser Hund ist nicht meiner. Komm schon, meine Schnell. Die Leiter hoch. Nein. Mach schon. Los. Hälft mir. Bitte. Sieh sich hoch. Mach die Luche nicht. Los. Ja, mach eins. Mach jetzt hier. Ja. Ah. Geh weg. Ganz böser Hund. Ganz böser Hund. Hundy. Ach, verflixt. Irgendwas muss ich tun. Okay. Mann, das war knapp. Aber was mach ich denn jetzt nur? Ich glaub, ich sitz fest. Ah. Ich kann hier nie wieder runter. Oh. Oh nein. Ich glaub, ich sitz hier bis in alle Ewigkeit. Meine Füße werden nie wieder den Boden berühren. Vögel bauen bald Nester in meinen Haaren. Und Kinder. Sie werden vorbeigehen, nach oben sehen und sagen. Guck. Da ist der Typ auf der Plakatwand. Hilfe. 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 Was ist denn da los? Hilfe. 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 Ich muss nachsehen, was da passiert. Hilfe. Kann mich denn keiner hören? Dein Hund. Hier treibt sich ein wilder Roboterhund herum. Hier, dein Kristall. Nimm ihn. Wow. Alle haben ein ... Sag nur nicht dieses Wort. Aber wieso nicht? Hier. Es bringt den Hund dazu, dich anzugreifen. Okay, die Ferien sind vorbei, oder? Alles klar, können wir? Ja. Auf geht's. Na dann, los geht's. Ich bin bereit, Stefanie. Komm schon, renn los. Los, beeil dich. Hey, hilf uns. Stefanie, du rettest die Kinder und ich hole Freddy da runter. Alles klar. Auf geht's. Du schaffst das schon. Auweia, auweia. Ist das nicht meine Reise? Gleich bist du da. Ja. Ja. Hilfe. Typisch Freddy. Ja. Hi, Freunde. Super-Sporter, Stefanie. Nein, nicht aufmachen. Was sollen wir jetzt nur tun? Stefanie? Trixi? Ja? Hac mich ein. Kein Problem. Trixi, was passiert gerade? Was hast du denn vor? Was wohl? Ich will da runter. Na dann. Was? Der Hund frest dich, weil Betty gebleibt. Lass mich runter. Okay. Trixi, brauchst du Hilfe. Betty, ich komme. Und Hacke. Und Hacke. Freddy? Also, nun pass auf. Du rutschst einfach die Leiter runter. Nö, das ist doch ein Trick. Ach, Quatsch, nein. Was soll das? Komm schon, du schaffst das. Nein, ich weiß es. Du wirfst mich runter. Nein, das mache ich nicht. Komm schon, vertrau mir. Na los. Komm schon. Würdest du bitte loslassen? Sonst kann ich dir nicht helfen, Freddy. Tiefer. Ich kann sie sehen. Ich schaffe das. Runter. Tiefer. Los, komm. Okay, alles klar? Und... Einen Schritt noch. Alles okay. Und ab geht's. Einfach runter. Nein, nein, nein. Das will ich nicht. Und das kann ich auch nicht. Ach, was, komm schon. Nein, nicht schubsen, bitte. Schubs mich nicht. Ich schubs dich auch nicht. Aber du musst irgendwie da runter. Nein, auf keinen Fall. Auf keinen Fall. Oder gar... Mami. So, jetzt fängt sie direkt vor dem Hund. Hoche, zwei, zwei, zwei. Höher. Stefanie! Kroos! Jetzt runter! Sie hat's geschafft! Tja, das war's! Danke, Aktion, Sporter Stefanie! Warte kurz, Stefanie! Ich bin gleich bei dir! So, jetzt kann er nicht da runter! Sporter-Kuss! Tja, was nun? Ja! Ja! Das war klasse, Stefanie! Du hast mich gerettet, Sporter Stefanie! Ich muss zugeben, Pinky, das war gar nicht schlecht! Naja, ich hatte auch ein kleines bisschen Hilfe! Sporter-Kuss! Freunde, ich finde Stefanie verdient den Spielball! Ja! Danke! Sporter-Kuss, es tut mir schrecklich leid, ich hab dir die Ferien vermasselt! Tja! Hey! Die besten Ferien sind, wenn ich Leute retten kann! Ja! Das mag für dich so sein, aber nach heute wäre ich eher diejenige, die Ferien nötig hätte! Ja! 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 Bim-Bang-Diggi-Diggi-Dong, Quatsch mit Soße sing ich, wenn ich tanze! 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 Bim-Bang-Diggi-Diggi-Dong, Wortverlag, der alles heißen kann! Tanze! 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 Ende, Ende, Ende. Drei, vier, hier sind wir. Abends machen, tobeln hin und her. Du schaffst nichts als Probleme. Nein! Liebes Tagebuch, heute war ein toller Tag. Hey, schon 8.08 Uhr. Ich muss ins Bett. Ich brauch meinen Schlaf. Bett! Dein guter Schlaf gibt mir die Energie, die ich brauche. Was? Wie? Wo? Ich hoffe wenigstens du liegst bequem. Ah! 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 Bis zum nächsten Mal.